So, willkommen Leute zu Aram, ja. Nee, Ich hab Blitzcrank. Nee, tschüss. Perfekt, sehr Fiss dich, Das ist Alter. gut. Ein Raketengriff. Ja, ne? Zack, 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 alles einmal durchskillen. Geht ab, sowas kaufen wir Dorans Ring. Nee. Nee. Was ist das denn? Doch. Einmalig Goldstier. kostet. Ich kauf einfach irgendwas, Alter. Scheiß drauf. Ja, Mann. Dann noch ein paar Pots Mag das hinterher. jetzt. Und das war's. Aber was war denn nochmal hier das Gift bei Timo.de, ne? Ja. Tim, ich sag dir, auf was du gehst. Also, wo kaufen? Kaufen wir da? Boah, schon Ewigkeit nicht mehr Geh mal in den gespielt. Shop. Ja. Geht das jetzt noch? Keine Ahnung. Ja, klar. Ey, ich freue mich Also, riesig auf nicht da den reinlaufen, Großmembran, sonst ne, einfach das Leute. Das Fenster wird öffnen. mega episch. Ach so. Ja, was denn? Du gehst, Fähigkeitsstärke. Oh, warte Fähigkeitsstärke. mal. Wo hab ich denn meinen Shop hingelegt? Ich wollte Auf mir eigentlich 10. gerade Rabadons Todeshaube. Ja, das holst du dir mal. Was? Ja, kann ich mir ja kaufen. Ich habe ja kein Geld dafür. Ah, wie du es hier im Laufe des Games holen sollst. Ach so, ja. Du gehst, Fähigkeitsstärke, holst dir Rabadons. Ja. Dann. Warte. Ich muss erst mal gucken. Okay, ich sehe gerade, dass meine W bin ich macht mich scheinbar Nee, du schneller. holst dir als erstes Nashors eigentlich. Oder hol Ach dir so. Rabadons und dann Nashors Zahn. Okay. Und dann Leandris Qual. Ist tot. Easy. Lol, erstes Blut. Ja, Ich? easy. Uah. Oh, Dann da holst steht dir ja der Leandris Auftrag Qual dabei, und dann was die Unans geil Hurricane. Und dann zerfickst du einfach alles. Ah, das kannst du mir später sagen, ne? So, alle Ja, gestorben. so ist. Ich kann es mir nicht behalten. Oh, rausgeflasht. Adi, Warum was Ja. hast du denn? Ja, ich wollte mit der E dann die Warte, Kuh, aber es hat nicht funktioniert. Hier, geht auf den. Ich wollte doch nur. Mal Na, pullen. Blitzcranks Mana-Barriere kann sich Aua. anders Sekunden aktivieren, wenn seine Lebensenergie unter 20 ist. Ja, das dann passiert nicht. Okay. Oh, scheiße. Ich muss mich jetzt wieder voll dran gewöhnen. Hab doch Mundus Kelch einfach Butz. Macht die Bitch. Butz. Piss dich, Alter! Er haut dich mit dem Kelch auf. Ist so gut. Deswegen liebe ich diesen Dr. Mundus Skin einfach, dieser Kelch-Sound, das ist so gut. Klapp. Aua. Komm, stirb! Geiler Grab. Yo! Hier. Aua. Der nicht. Was ist der? Butz. Soll ich meinen Stun ausbauen oder Dein Käfig mal. Ne, deine Kuh. meine Kuh? Ey, da ist jetzt. Ja, ich weiß nicht, ne? Aua. Komm, die machen wir, oder? Ne, die machen wir nicht. Nee, Alter, du bist Wüstung halt. Ja, die hätten wir machen können eigentlich. Oh, da Doch, wenn du kommt die- Ezreal. Da, pull ihn. Komm, ich pull ihn, komm. Mach einfach. Butz. Warum Oder die- pulst du nicht? Warum hast du nicht gepullt, Adi? Ja, wenn der, wie soll ich ihn polen, wenn er nicht kommt? Wenn er halt nicht kommt, dann kommt er halt nicht. Du warst, der war in Range. Du bist nur Der kann zurückgegangen. auf 10.000 Meter Entfernung Scheiße. runter. Oh, oh. Ach du Aua, was mach ich Wir denn hier auf müssen nur einmal? Da war ich doch gar nicht. Tschüss. Au! Ah! Oh, was eine Fotze. Butz. Butz. Double-Tötung. Bait Dankeschön. is real. Jo, auf jeden Fall. Ich hab einfach kaum Mana, das regt mich übelst auf. Was mir denn? Okay. Oh, Ja, wir hätten die Syndra wie fast lucky die Ah. einfach ist. was ja, gehabt. Mann, einmal noch vom Fiddlestick getroffen und down wär's. Oh. Adi, Oh, mach Syndra ist sogar- fast down. Warte, ich hol mir die. Ja, nee, Oder? geht Doch, gleich. ich krieg die. Helft mir, bot sie um. Box sie. Oh nee! Butz. Ich bekomme einfach nur Assist nicht. Ah, helf mir! Warte, ich komme. Ja, easy. Oh, ich wollte ihn gerade töten. Oh, ich hab meine Ulti. Was macht denn meine Ulti? Ich weiß es gar nicht. Hey, warum habe ich kein Geld? Ich töte tausende von Gegnern und habe kein Geld. Ja, Verbindungsaufbau der Hurensohn. Was? Verbindungsaufbau der Hurensohn. Ja, aber dumme Frage, ich töte Gegner und habe kein Geld. Oh, ja, wieso? Nee. Kriegst du jetzt weniger Geld? Wie wenn viel du Geld jemanden hast du tötest? denn?
Oh, 900. Ja, passt doch. Nein, das macht sauber zwängen für so viele getötete Gegner. 4 Stück. Wie viel Farm hast du? 2. Beschwer dich nicht. Alter! Ich beschwer mich. Nee. Timo Doch. war OP. Hat der Fotzen? Ich hab einfach keinen Mana, ne? Ich hab einfach 0 Mana. Oh, ich hab noch einen Krank. Danke zur Erinnerung. Ich hab keinen Mana, was soll ich tun? Au, Aua. der Kelch, da kam der Kelchschmutz. Ich lauf mal kurz back, ich brauch Mana. Ja, Bach. Wie du Oh, willst fuck, ich hab backlaufen? Man kann doch in der Ja, Base Mana aufladen, schnell, oder? Nein. Nee, kannst du Oh, nicht. ja, wie soll ich Das dann ist Mana ein laden, Alter? Ja, chillen. Chill der Du Leber. musst sterben. Ja, okay, dann töte Oder ich. chillen. Komm, ich geh einfach Oh, rein. oh, oh. Ich geh einfach rein. Aua! Aua! Ja, merke ich nicht. Tschüss! Nein! Komm, Butz, den putz ich jetzt um. Komm, Butz! Komm, Butz! Butz! Ich hab ihn umgeboxt mit meiner Auto-Text, Alter. Was ist Nein! Vergiftet! Nein, doch nicht! das? Ja, perfekt. Das war das Richtige. Scheiße! Ich hätte mit dem Grab killen können. Adi. Adi! Achtung! Adi, pass auf. Der holt Adi. mich, ich weiß. Kannst du den pullen? Ja, warte, komm, ich pull ihn, komm. Mach. Kann ich nicht, ich hab kein Oh, Mana. sorry. Sehr schön. Oh, das ist Kragas. Hey, Krager, Kragas mit. Schwein fast. Geht glatt 4-0, geht ab. Kragas? Redler geht ab. Ey, den habe ich bis jetzt gar nicht gesehen. Kragas ist cool. Der kam jetzt erst. Mann, Fiddlesticks, echt. Ja, Mann. Warum used er seine Ulti? Hey, was ist denn das für ein Spacken? Er used seine Ulti. Was soll ich nach der Q skillen? W oder E? 9. Russ, Ah. weißt du das? Hm? Nach der Q, was soll ich skillen? Deinen Cage kannst du danach skillen. Blitzcrank kommt und wird umboxen. Geh Pass weg. auf. Ja, Soll ich einen Grab? Blitzcrank kann Crab? Ja, Alter, jetzt schon, jetzt Grab? ist schon zu spät. Na, scheiße. Netz! Crab einfach, wenn du denkst, das passt. Ja, ja. Ich dann Mana hab, ne? Der Kelch. Einfach ein bisschen vorsichtig umgehen. Was ist das für ein... Ach, das ist Boah, der Welt Boots, der Kelch. Alter. Weltmeisterschaftskiss Kannst oder du was? Crab? Warte, ja, ich kann. Aber ich wen? Ich überleg gerade. Weltmeisterschaftsteam-Skin. Da, ich hab Syndra, komm. Boots! Boots! Tschüss! Wie der Tim einfach Komm, alles ne? kriegt. Ja, meine scheiß Vergiftung einfach. Ja, mit seinem Timo. Oh! Lol, Was war das wie ich denn, geflogen bin. Das war die Ulti. Geh auf den hier. Da, ich hab Mundo. Schnell. Jetzt Butz. kommt die. Komm, Mundo. Komm, Mundo. Butz, Butz. Komm, Butz. Ja, Butz. Sehr schön. Aua! Komm, Leute. Komm, ich box ihn. Hier. Alter, das ist so gut. Fick dich, Tim. Alter, ohne Scheiß. Riddler kriegt Mann, einfach raus, da ist die Tür. Tschüss. Tschüss! Riddler kriegt einfach Tschüss. jeden Kill. Guck mal hier, da ist der Abgrund. Aber die geht Hey, das aber. ihr glaubt mir alle meinen Farm, ihr Wichser. Was für ein Farm ist es, Aram? Ja, Tschüss, ich näher mich, stellt mich an und einfach so. Ist mir wurscht. Trotzdem mein Farm. Leute, da, hol die. Tschüss. Ich mach den Tower erstmal Schrott. Alter. Butz. Leon! Du bist ein Faggot. Oh, oh. Ich weiß nicht, dass das Wasser Wow, Alter. sie kommt. Aua! Butz. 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 Ja, klar, klauen ihn einfach immer an, ne? Oh fuck, das Graf fast. Butz. Graf fast. Scheiße, ich hab einen Ulti aktiviert, ich Depp. Ja, gut, dass Komm, die keine der eine da ist Cooldown fast down. haben. Ja. Ja, das heißt Ah, fast. fast. Ja, das Fass kann man doch auch eh explodieren lassen, oder? Das Fass kannst du, ja, entweder Ja, nach aber 4 das Sekunden oder Das selber. checkt der Gegner, glaube ich, anscheinend nicht, weil es nie vorher explodieren lassen hat, obwohl wir alle drin standen. Wow. Macht nie Doch, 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 der kann das doch, hat er gerade gemacht. Lol. Cool. Oh, der Kelch! Lol. Lol. Lol, warum gehst du da einfach rein? Oh, lol, der Grab ging voll daneben. Aufnahme. Go, go. Oh. Gut. Komm los, ich hab sie gestunt. Macht sie. Macht sie. Gut. Ich krieg einfach nur Assists, Alter. Einfach. Wie viele Assists habe ich? Jo, 9 Stück. Jo, 9. Ich bin der Assist-Sammler. Riddler hat 10 Assists, Alter. Zockt ihr alle 4 oder nur ihr 3? Nee, zu viert. Okay, dann sagt mir gleich Bescheid, dann mach ich die nächste mit. Krass. Aua! Hot Fokus. Der Tower fokust einen direkt, wenn man jemanden anderen
innerhalb Ja. von dem Radius angreift, ne? Vielleicht. Ja, Ich weiß es nicht. Ja, macht er. macht der. Also Dafür ist der Tower ja da. Ey, Riddler hat einfach die meisten Kills und Assists, Alter. Timo OP halt einfach. ja. Das ist halt ja, aber du hast halt Tschüss. echt, du hast die immer nur gelastet, mehr nicht. Ja, ich habe immer nur vergiftet. Natürlich, Alter, geht doch mal auf. Oh nein. Er rennt mit. Ja, ich bin jetzt in Eiskalt. Damon. Ach, die Grab verkacke ich so oft, Alter. Agas. Tschüss. Tschüss. Komm, irgendeinen hol ich jetzt in meinem Grab gleich. Komm. Egal wen. Wow, Alter! Also ich kann gerade nicht. Ich kann gerade nicht reden. Gut. Intens. Nice. Sehr schön. Komm. Der falsche. Komm! Ich verstehe dich zurück. nicht. Adi zurück. Nein, ich box ihn jetzt um! Nein, das ist echt so. Oi. Schade. Aua. Nein. Egal. Kann ich mir Items kaufen. Ich wollte ihn umboxen. Hat ihn auch fast umgeboxt. Wie viel Uhr haben wir denn? Nein, Doch, also er ist ein Tank, den boxst du nicht um mit als Oh Blitzcrank, scheiße, wo ich du, glaube wo in du nicht 20 so viel Minuten Schaden ist weg. austeilst. Leon, was nach Abadons? Nachschuss. Arschos. Arschos Zahn. Ah. Ja. Lol, 3000 Gold kostet der Scheiß. Ja, Standard. Kauf du erstmal die Vorstufen. Ich habe schon voll viel gekauft jetzt an Items. Ali kauft sich wohl durcheinander durch. Ja, einfach. Ja, doch. Ich weiß. Nee, also ich nehme schon die, die mir angezeigt werden, die mir vorgeschlagen werden. Ja, ich Champion kenne Leon hat der kenn eigentlich den ganz geil. Champion, ich kenne den Champions League. Der ist auch schnell zu spielen. Weiß ja nicht, wie man den spielt. Auf Ja. AD, AP, bla. AP. Support, Tank, hab keine Ahnung. Definitiv AP und er ist sofort. Eine Hure. Putz! Putz! Ich bin verlangsamt, aber egal. Das ist nicht das Problem. Ich kann rennen, Alter. Ich renne. Wir klauen mir alle meinen Farm. Komm, ich steal. Ah, scheiße. Komm, Nein, doch. nein. Nein, der Tower. Nein, Das geh war doch dumm. nicht vor, tu Ja, das. das war dumm, ich weiß. Da gehen wir auf die Top. Lol. Lol. Okay. Was? Boxen, Da die war das boxen, die Tower mir, da. die boxen mir Also voll mein hart um. Farm. Oh, Alter. Also meine Farm. Und ihr klaut ihn mir. Immer und immer wieder. Dr. Mundo kommt. Achtung, der Kelchwerfer. Der Pokalwerfer kommt. Schmeckt den Pokal um sich. Oh, das war die Ulti. Alter! Uiuiui. Mach den Innenhieb. Warte. Hieb. Das ist das, Putz. was ich tun werde. Putz! Putz! Und Skill. Putz! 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 Ich box ihn einfach in den Rücken. Wow, Alter, lauf. Ah, fuck. Und jetzt lauft. Und jetzt lauft. Und jetzt lauft. Nix da weglaufen. Ich geh rein! Viert. Da! Putz gegrabt! Ah, nice. Ja, doch nicht. Putz! Putz! Komm, ich box ihn! Nein, ich bin gleich tot. Nicht gut. Nicht gut. Kann noch mehr kaufen. Geht Def, geht Def, geht Def. Geht Def, Manni? Nö, ich hab Mana und Tränke. Das, Ja, ich pack und? das. Ich hab Mana und Magie. Kann sein, dass ich Nagi. nicht auf K gehen muss, sorry. Was? Ich hab gedacht, das muss später Oh, sein. ich hab sie gegrabt, egal. Putz! Putz! Schade. Egal, geht doch drauf, ich hab sie doch geschwächt. Nein, alleine ist dumm. Du stirbst, wenn da. Das sind. Hast du gesehen, wie viele Gegner es waren? Mann, das ist Aram, ich nehme das überhaupt nicht ernst gerade. Ja. Wie teuer ist das Item? Das ist so teuer nur. Das geht ja nicht. Er ist ja geslowt. Du musst dir mal Schuhe kaufen. Ja. Tschüss. Und tschüss. Tschüss. Au. Achso! Wie viel Schaden macht denn Ich hab 3, 4, 10. Es geht. 21 Assists hat der Cäsar. Der Cäsar hat etwa 21 Assists, Alter. Das ist heftig. Oh mein Gott. Hm? Ich dachte, der Randy, der hat einfach 21 Assists. Weg, Tim. das? Nee, drauf jetzt. Team AD. Bulli, Bulli. Ah nein! Daneben gegrabt. Shit. Jetzt weg. Lauf, Dr. Mundo kommt. Nimm dir das. Der Kelchwerfer. Muss mehr Pilze setzen, Tim. Ja. Oh, Alter, die Tschüss. Folge ist ja richtig. Oh oh.
bin am Weg. Nicht in den Reinlauf. Gib das, Bumm. Pull ihn doch nicht. Doch, Putz! Boom! Komm, die Boxen auch noch rum. Was für da. Schuhe, Leon, am besten? Einfach Putz! Magie. Zauberschuhe. Blau. Die blauen, ja. Lol, also Blitzcrank könnte voll mein Lieblingschamp werden, Alter. Ich mag den total. Richtig gut. Wieder raus. Aber nicht beim 5 Minuten wahrscheinlich. Was? Du Putz. wirst wahrscheinlich nicht Putz. in 5 Minuten. Dein Assist, Alter, das gibt's nicht. Weil er halt da voll der Support ist. Ist mir egal. Ich hab Blitzcrank auch so lange gespielt. Ich hab mit dem den Roboter Ja, Mann. Nee, ich mag den. Der ist geil. Der Skin oder der? Der Skin oder? Das Skin. Der ist geil, der Skin. Standard-Skin. Also kurz aufgehauen. Jo. Wir schaffen das auch ohne... Ah, jetzt können wir immerhin die Kills holen. Ah, nein, der Kelch! Nein! Nimm das Leben mit, Hardy, was machst du? Was soll ich mit? Was denn? Kein Leben, Hardy. Voll am Kreuz vorbei. Nee, Hardy möchte anscheinend kein Leben und kein Mana. Okay. Leute, Seh ich sorry, schon mal. ich muss jetzt weg. Mach Jo. Mal rein. Piss dich, Alter. Der hat jetzt aber noch einmal und dann. Komm, ihn mache ich noch. Dr. Mundo! Trap doch. Kann ich nicht! Nein, das war daneben. Wie lang tut doch noch Trap? Scheiße. Ja, noch 11 Sekunden, 10 Sekunden. Komm, wie finde ich das jetzt? Jo, tschüss. Ciao. Ja. Servus. Komm, ich heile euch einfach mal alle. YOLO. Lol, jetzt war der Flash falsche Taste. Bist du fail. Ja, übel. Ach du Scheiße. Hab einfach den mal die Flash rausgeboxt. Ja klar, warum nicht? Kann man ja machen, ne? Ist halt nur Aram. Warte, Dr. Mundo hol ich jetzt, komm. Nein! Oh, nee. Du bist tot. Nein, never, ich werde nicht sterben. Guck doch, wie viel ich schlucke. Ja, weil du nicht auf den Champ gehen, auf den Champ und dann reden wir weiter. Oh oh. RCS kommt. Auf. Butz. Nice. Butz. Sehr schön. Oh oh. Oh, lauf. Ich hab mein Schild auf Hol Doom. die Hardy, wenn's Oh, geht. okay. Ich hatte mein Schild auf Doom. Ich hab einfach 3, 5, 15, Alter. Oh Gott. Soll ich mir Schleier der Todesführung oder leeren Stab? Was? Lernstab ist ganz gut. Hast du den Dings? Ja. Mhm. Ja, passt. Au. Aber Aram kannst du echt geil spielen, einfach um die ersten Champs kennenzulernen, eigentlich richtig geil. Ja, das ist auch Ja, klar. Das war ein Grund, warum ich auch LoL eine Zeit lang aktiver gespielt habe, wegen Aram, weil dann konnte ich auch andere Champs spielen. Soll ich einen Grab? Nein, ich hab kein Mana. Lol, okay. Fuck. Trotzdem terminiert. Keine Energie. Ah ne, Gragas lebt noch, lol. Jetzt hab ich gerade meinen Grab rausgehauen. Scheiße, ey. Ja, grab doch nicht, Hardy, wenn du siehst, dass wir einen Ja, Grab macht ja auch Schaden. Ja, aber nicht viel. Der hat ja Lowlife, dachte halt, ich kill ihn damit. Healing. Healing damit. Ja, Stealen wohl eher. Naja, meine ich doch. Red ja vom Stil, nichts anderes. Putz. Oh oh. Putz. Putz. Komm, box ihn. Komm, Putz. War zwar nicht mein Kill, aber egal. Scheiße. Hardy, gehen wir Def. Soll Def gehen? Geht Def. Blitzcrank ist ein unglaublich toller Champ, Alter. Er ist voll schnell, Alter. Der Typ. Ja. So, Er hat mich kannst gestunt, den lol. dann- Warum? Nee, warum mich Nein, einfach hat er warum? nicht. Ach nee, jetzt ist mein Passiv wieder ready. Ich verstehe. Hardy kauft sie echt quer durch. Ja. Warum nicht? Ah, bringt nichts, gell? Ja, gut. Ich nehme die Items, die mir halt vorgeschlagen werden, ne? Ja, aber Dreieinigkeit, du musst Dreieinigkeit oder
Iceborne Gauntlet. Also Ja, ich Eisgeborene hab das ja Handschuhe. später gesehen. Ich bin gerade dabei, die 3 Einheiten zusammenzubauen. Ja. Aber ich würde es verkaufen, Was? die Sachen für Reinigkeit, weil der Effekt nur einmalig ist. Achso. Von Glanz. Ja, stimmt. Ach shit, der Weapon hier nebenher. Oh Gott, das Massaker geht los, Alter. Gymnossacker. Gewinnen wir. Yo. Komm, ich bin schnell. Komm, ich rap ihn. Putz. Perfekt. Nice. Sehr Sehr schön. Putz. Jetzt lass finishen. Ich grab ihn einfach, das ist so, das muss so voll, das muss voll ärgerlich, das muss voll ärgerlich für den Gegner sein. Nö. Wenn man ihn so da rausgrabt aus dem Wasser. Das stand. Oder? Hardy geht Ja, ja, drauf. ich soll drauf gehen? Ja, er geht weg. Ich dachte nicht Passt drauf. schon. Was denn? Ja, auch. Gut. Oh, Gragas ist da, Achtung. Ah, der, oh lol, voll mit. Easy. Macht einfach fertig. Was? Oh, kein Heal ready. Warte, ich mach Gragas, Putz. Mach doch den Nexus. Guck mal, wie wenig der Nexus hat. Hardy, mach Nexus! Los! Ja, Hey, gut. Hey, schau mal, wie sie auf mich losgehen und mich down. Ey, die sind zu dritt fast auf mich losgegangen. Ah, genial. lol. Das war eine nette Runde, 20 Minuten. Ich denke mal, es war eine ganz nette Folge, mal mit Blitzcrank zu spielen. Ich habe mich wahrscheinlich angestellt wie der letzte Boss, aber egal. Wieder letzte Nee, mach's doch ganz gut. Ja, vom Items kaufen. Ne, aber auch der letzte Bimbo. Ja, Entschuldigung, ich kenn. Ja, gut, er hat mir gesagt, Reinigkeit, ich merk's mir. Ja, lesen. Ja, Hallo. Was möchtest du? Da ist es eigentlich